Boah, ich mag nimmer. Kannst mir du bitte beim Abkratzen helfen? Beim Abkratzen helfen? Ja, freilich kann ich dir da helfen. Da gibt's etliche Möglichkeiten. Ja, da kannt ich dir jetzt gleich einmal ein bissel was ins Essen reinmischen, so dass du's nicht merkst. Oder hättst du's lieber direkt? Ein Messer? Ein Nudelwalgler? Oder gar eine Bratpfann? Ha, ha, ha. Findst du das jetzt witzig, oder was? Ich mein beim Auto abkratzen. Die Scheiben han ringsrum total vereist. Ach so. Ja, natürlich kann ich dir da helfen. Also, einen Humor hast du manchmal. Nein, die einen sagen Humor, die anderen Fantasie. Also irgendwie hätt ich Lust auf irgendwas. Du nicht? Ich? Na, auf was denn? Mei, auf Chips, Schokolad oder ein paar Keks. Tust die nicht? Nein, ich mag nix. Du magst ja bloß nicht aufstehen. Nein, ich brauch nix. Holst du jetzt doch nix? Ach, ich weiß nicht, dann hab ich wieder so ein schlechtes Gewissen. Geh, du hältst es ja doch nicht aus ohne. Wo gehst denn du jetzt hin? Was tust denn du? Ich hol mir en Schokolad. Gehst du jetzt Speis? Nein, ich hol en Schokolad aus dem Gästeklo. Warum? Also, wenn's jetzt Speis gehst, geh, nimm mir doch die Waffeln mit rechts oben. Ich hab gemeint, du brauchst nix. Ja, dann musst nicht allein ein schlechtes Gewissen haben. Mei, du bist so ein guter Mensch. Faule Sau. Geht doch. Hey, was schaust denn du da? Ja, Skifahren. Skifahren? Ja, interessiert dich das? Du tust doch gar nicht Skifahren. Ja, jetzt nimmer, aber früher. Okay. Seit ich dich kenn, bist du noch nie Ski gefahren. Also, ja, wie sie mit dem blöden Kunstschnee angefangen haben, da hab ich damit aufgehört, weil mir dann allweil die Knie so weh da haben. So, so, Kunstschnee. Was soll jetzt das heißen? Dass das eher an deiner Wampen liegt. Ist ja klar, dass dir mit dem Gewicht die Knie weh tun. Ach, so ein Schmarrn, das hat überhaupt nix mit meinem Bauch zu tun. Ach so, ja, dann mach doch einmal Kniebeugen wie beim Skifahren. Kniebeugen. Aha, da schau her. Wenn sonst nix ist. Pass auf. Oh. Das waren vielleicht grad drei, gell? Es war grad eine kurze Piste. So, so. Skifahren, genau. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.